Hallo miteinander, herzlich willkommen beim neuen Game Let's Play Together SCP 087-C, oder? Ja, voll. Das mal mit ein bisschen Musik anscheinend. Aber das ist alles vom Game logischerweise. Und von dem Game haben wir jetzt wirklich noch so gut wie keine Ahnung. Also eigentlich gar keine. Und what the fuck? Und ja, also es hat überall so, die Musik ist vom Game, das ist mir komisch, es hat so komische Soundeffekte, es hat überall so komische Zeichnungen. Und zum Laufen ist es extrem komisch. Schon? Ja, er macht immer so komische Schritte. Es geht immer nur und ab. Und Und der Game hat wirklich krasse Soundeffekte. Also die krassesten. Bis jetzt. Ausser See hat, glaube ich, noch ein bisschen krasser. Außerdem ist da hier. What the? Ich weiß nicht, ob wir da sterben, aber ich nehme es an. Ja. Wir können einfach bei allen sterben, außer beim See. Beim A. Oh fuck. Das heisst aber nicht A, das heisst einfach 038, 87. 80. Und Okay, die Musik. Brille an, weil ich einfach keine Linse drin habe, weil wenn ich die ganze Zeit game oder so, dann lohnt es sich natürlich nicht. Das Beste ist es unangenehm. Was? Irgendwie, die Musik beruhigt, also ich habe keine Ahnung. Es ist irgendwie viel gehängter oder so. Also ja, wenn das erste Ding kommt, wahrscheinlich nicht. Aber die Musik ist eigentlich schon, ja. Ja, voll. Okay, so schlimm ist es gar nicht. Eigentlich wirklich nicht. Aber wenn die Musik noch leise so aussieht. Verstehe. The fuck? Aber wenn die Musik noch ein bisschen so Psychozeug reinbekommt. Hey, ich habe fast das Gefühl, das ist doch es modifiziert. Also ja, es ist ja eigentlich das ist das Gleiche. Irgendwie habe ich nicht so viel, es ist verdammt krass. Nein, ist so. Ah, bevor du das Let's Play aufnimmst, dann immer so, ja komm, machen wir da. Ich meine, Jünger, das kann ja nicht so schlimm sein. Und dann bist du 5 Sekunden dran und dann so, oh, what the? Oh, Vor allem, wieso, Echt so, es ist schon sinnlos, du läufst immer so blöde Stegen ab bei jedem. Ja. Und wartest darauf, dass irgend so ein Monster kommt. Ich weiss Und nicht. die fertig gemacht. Ey. Hey, wanna hear the most annoying Shit, sound in shit, the shit, world? Shit. What the hell? Hey, die Musik! Hey, der macht das Ganze noch schlimmer. Vor allem da dü, Ja. das ist verdammt krass. Also es sind so fast ein bisschen Psychosachen drin, eben eigentlich nicht, aber wenn sich's noch ein bisschen verändert, die Musik, dann, weißt du, so noch ein bisschen so Psychosachen drin in der Musik. Das ist nicht gut. Ja, erst gerade auf, ah genau, auf 9gag, keine Ahnung, ob ihr das kennt, vielleicht schon, habe ich so einen Post gesehen. Im Moment ist SCP ist gerade recht aktuell im Fall. Ich weiss. Weil ich habe so gesehen, keine Ahnung, so ein Post, keine Ahnung, wenn du das und das Spiel gespielt hast, dann hast du einen Mini-Herzattack oder so überlebt, oder? Und dann immer so, ja, keine Ahnung, und dann am Schluss sind sie auch mal beim Amnesia gewesen, keine Ahnung, aber den kennen, das ist auch so ein Horribles. Und sie sagen so, ja komm, das ist nichts im Vergleich zu SCP. Und ich muss also sagen, es hat schon ein bisschen etwas. SCP ist schon geil. SCP ist horrible irgendwie. Irgendwie ist es billig, aber Also oder so. Soundeffekte sind immer so krass, das ist das Krasseste. Die Frage ist, kann man sterben? Das ist aber die Frage. Das sieht ziemlich so aus gewesen. Vorsicht, also der Effekt ist ja recht ähnlich gewesen. Ich bin jetzt im Hallway da. Voll. Also ich nehme es an, in dem Fall schon. Das Das ist ist auch, Und was ich gerade Fuck. merke, wir haben keine Timer gestellt. Wir sind etwa so 5 Minuten dran. Nein. Also eigentlich ist es ja nicht so schlimm, weil Es kommt wahrscheinlich eben- Nein, wahrscheinlich schaffen wir es eh nicht, also wahrscheinlich machen wir es eh einen Part, aber beim Containment Breach, Oh. falls jemand von euch da kennt. Ständig ein Jinx macht so. Bewegungen, ja. Und Geräusche. Ja, eben Geräusche. Oh shit, ey. Aber dort schaffen wir sicher nicht einen Part. Nein. Weil dort stirbst du ja viel schneller und es ist verdammt krass und es sind so viele Räume und das ist wirklich ein geiles Game. Die Frage ist, ob wir es überhaupt schaffen. Die Frage ist, ob wir es überhaupt machen. Ja, Ja, ich glaube schon. Also wir fangen sicher mal an. Ja, wie, genau Ah, gleich wieder. Scheiße. Hey, was ich gerade merke, ist, da ist nicht so wie bei diesem. Da ist ja auch in Floors unterteilt, also in Ebenen. Ja. Das ist null irgendwie. Weil das ist wirklich ständig genau gleich. Da versteckst du noch viel mehr. Warst du mal? Ja. Wir machen aber ein bisschen. Die Übergabe ist immer nur riskant. Also ich glaube, meistens kommt ja der nicht einfach so etwas, aber es Nein. sicher Es nur, könnte wenn auch von du hinten kommen, gell? Da... Ja, lauf ich, das war irgendetwas gewesen. Da war das Trollolololol-Video gewesen oder so. Hey Junge, ich weiss echt nicht, wenn da etwas kommt, ob ich genug schnell kann reagieren. Da musst du machen. Du musst halt dann die ganze Zeit so schnell ein Ziel geben. Ja, aber dann ist es eben auch nicht so interessant, wenn du sie lässt. Ja, so ist es. Aber ja, genau. Also ja, keine Ahnung. Pass einfach ein bisschen auf Weil wenn ich das das kann, dann treffe ich die S-Taste nicht. Und ja, keine Ahnung. Oh doch, wie du triffst, weil dann verschickst du so, dass du automatisch gerade zurückkommst. Junge, die Zeichnungen, ey, aber dann verschickst du am meisten. Ja, aber schau vorne, Mann! Ja, wenn nicht schinkst, kann man es eh nicht. Nein. Nein. What the fuck, Mann? Lauf weiter zurück. Lauf weiter fürs. Ich hasse das, wenn der Bildschirm so verdammt verschwimmt und du nichts mehr siehst, ey. Vor allem immer es geht. Junge, Die alte Bessie verhält sich ein bisschen komisch. Viele andere Kühe ebenso. Ah, da könnte man ja erklären, was da eigentlich genau auf sich hat. Ja, das war vielleicht ein bisschen blöd gewesen für die, die Stronghold nicht kennen. Stronghold? Stronghold Let's Play? Oh ja. Genau. Da hat noch niemand Schweizerdeutsch Let's Played. Nicht, dass ich wüsste, nein. Da muss ich unbedingt machen. Da mache ich. Oh ja. Falls ihr das kennt, das ist so ein Strategiespiel. Da kann man sogar Multiplayer spielen, das ist das Geilste. Kann man's? Ja, kann man. Ja, mal schauen. Was, behind? Junge! Ich schaue jetzt nicht hinterher. Was hat er gesagt? Er hat Behind gesagt, you. Behind you. Da habe ich gehört. Und du lässt hinter sie. Nein. Du bist hinter sie gelaufen. Ja. Zuerst. Zuerst. Und jetzt kommt der In front of you. Nein, wir haben doch einen kurzen Teil von diesem Video gesehen, wo da Junge, Let's ich will Play. nicht mehr aufhören laufen. Sollen wir hinterher schauen? Schnell, aber lauf weiter. Was haben wir gesehen? Ein Video von einem, der doch gespielt hat, und dann ist er ein bisschen hintergelaufen und der ist von hinten etwas gekommen. Oder so, oder das Geräusch, und dann ist er wieder zurück und er hat verdammt Panik bekommen und er hat niemand mehr können hinlaufen. Keine Ahnung. Und er ist fast verzweifelt. Und dann noch die Musik. Hey, Ich glaube, bei dem ist es mehr so, dass du so irgendwie von beiden Seiten verdammt bedrängt wirst. Ich glaube, das ist Okay, der wird langsam ein bisschen mainstream. Nein. Okay, das ist aus. Willst du dich verarschen? Wow, er ist schon fang ein bisschen Aber das ist ein bisschen krasser gewesen, das letzte. lästig. Ja, vor allem, Classic. Bam. du hast ja gesehen, wie es hell geworden ist. Ja. Wenn ich nicht so Das ist bei geschaut diesem- hätte, dann hätten wir wahrscheinlich etwas gesehen. Beim letzten Mal war das so gewesen, beim letzten. Ja. Aber da haben wir irgendwie auch nicht gesehen. Shit, ey, das geht. Das ist gut krass und dann, wenn es das nächste Mal hell wird, ist es wieder ein bisschen näher. Ja. Das ist typisch. Aber wie in dem, die Reaktion ist so langsam irgendwie. Und der Lauf bei jedem von diesen Horror-Games, SCP, du kannst nie Eben. Ah, Nie. doch. Beim Containment Prey. Ja. Dort kannst du säckeln, aber auch nicht lang. Das ist echt gut Sache. Ja, das ist eh das Krasseste. Das ist eh viel krasser, weil dort kommen sie wirklich auf die Zunge, bringen die gerade um. Und aber da... Du musst immer nur schnell reagieren eigentlich, aber du hast gar keine Zeit. Also du bist verdammt langsam. Ja, du bist in einer verdammten Schockstarre meistens. Und du reagierst und du dann laufst einfach so verdammt langsam weg. Ja, das kommt auf dich zu und du so, what the fuck? Lauf weg, Junge! Oh, ist das wieder da? Du musst mich verarschen, aber das ist das Handy. Ich glaube schon. Das ist wirklich das Handy. Nein, das kann jetzt nicht sein. Oh nein. Don't look at Hey. me. Das ist mir letztes Mal aufgefallen. Wir haben den immer angeschaut. Wie wär's, wenn wir ihn das mal nicht anschauen, dann verfolgt er uns vielleicht auch nicht. Ja, aber mach, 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 mach. Okay, schauen wir mal. Scheiß drauf. Nein, wenn schon, dann. Ja, schau's dir an, was ist das? Nein, das letzte Mal hat er ihn aufgefressen. Beim Video. Nein, du Idiot, geh rechts. Rechts ist, glaube ich, gegangen. Ja? Du wärst, glaube ich, schon durchgekommen. Ja, aber eben, wenn du auf die Taste drückst, dann geht gar nicht an. Er macht nur so. Also, wenn wir es noch einmal machen. Ja, ich Es läuft glaub immer noch. Also, ich glaube eh, ich weiß nicht, das ist viel weitergekommen. Also, hallo miteinander. Nimmt es überhaupt noch auf? schon. Nein, ich hab jetzt gefragt. Also, vorher hat es aufgenommen, auf dem Desktop. Also, die Kamera nimmt es sicher auf. Oh ja, dann tun wir halt einfach unsere Reaktionen filmen. Ja, nein, wahrscheinlich verarschen. Warte schnell, nimmt es auf oder nimmt es nicht auf? Schon wieder der Ding. Oh, Der ist aber. The don't look at me. hey, der ist What der the übelste. fuck, man. Da würde ich auch sagen. Hey, aber schreckst aber noch. In the Darkness, oder was sagt er? Keine Ahnung. Oh, der ist. Ja, es kann einer wirklich von hinten kommen, wie beim B. Look. Lauf doch weiter zurück, du Idiot. Ja, jetzt. Nein, das war so eine Vision gewesen. Ja. Nein. What the fuck? Ich weiß nicht, was ich. Wenn wir am. Hey, wir könnten das Video einblenden. Ja, ich einfach nicht gerade jetzt. Ja. Oh ja, jetzt. Jetzt einblenden. Hey, jetzt kommt das Face oder so. Du, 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 du. Das Gäste ist immer so, wenn ich auf der Webcam-Aufnahme nachher bei ihrem Video so hinter uns so Gestalten rumdingseln. Ja. Das ist vielleicht nicht so gut. Da kommt so Behind you. Oh, willst du verarschen? Und dann plötzlich so spürst du, wie deine Nackenhaare sich aufstellen. Und wir laden das Video gar nicht auf. Und sie sehen es nicht, weil wir das Video nicht mehr hochladen können, weil wir schon tot sind. Ja. Okay, das ist nicht so geil. Okay, da kommt es eh nicht darauf an, was wir jetzt sagen. Nein. Fuck, sie sehen es nicht. Für Scheiße. Wieso nehmen wir das Video überhaupt nicht auf, wenn wir ja eh sterben? Wenn wir es nicht würden aufnehmen würden, würden wir nicht sterben. Das ist aber schon spät. Also. Sobald er Behind you gesagt hat, ist es. Ah, nein, ich. Oh fuck! Nein, ich schaue jetzt nicht hinterher. Ich schon. Also nein, im Game schaue ich nicht hinterher. Hey, ich sage einfach so, sobald er Behind you sagt, ist es Ich sag, spät. Behind you! Sicher die verdammte Stimme. Ja, würde ich auch sagen. Behind us. Da innen. So am 2 in der Nacht oder so. Oh ja, da würde ich sagen, oh ja. No. Es ist gar nichts, Mann. Gell? Was ist Zelda? Aber wahrscheinlich ist es hinter uns, wie immer. Dreh dich mal Ich um, habe jetzt sogar du einen Idiot. Kanu. Bam! Hast du gehört, sie haben sie im Kanon gesungen. Das ist ein bisschen komisch, also ja. Das ist. Oh ja. Ah nein, don't look at me. Jetzt, da kommt er doch gerade, oder? Ja. Bam! Und der macht einmal die grusigen Geräusche. Also. Soll ich einfach laufen? Ja, warte, schauen wir ihn noch ein bisschen an. Ah, vielleicht sehen die sie ihn gar nicht. Ah, doch, sagt den ja immer. Den müssen sie fast jetzt sehen, oder? Auf der Aufnahme. Sicher sehen sie den auf der Ja, Aufnahme, das sieht man schon. wenn wir aufnehmen. Aber wenn er sagt, don't. Ja, das ist nicht. Aber du darfst keinen Teil von seinem Körper sehen, glaubst. Also du musst wirklich so gut runter. Kannst ganz, aber ja so. Das ist, glaubst. Oh. What the fuck? Ja, gehen wir es auf, oder was? Ja, ich glaube schon. Das ist wirklich das Handy. Wahrscheinlich. Oder Ja, kurz. jetzt haben wir zweimal probiert, okay. Nein, jetzt haben wir knapp 20 Minuten etwa. Ja, easy. Also, wenn ihr selber herausfinden wollt, ob es noch weitergeht da, oder ob es irgendwie, ob man dort durchkommt oder so, was ich nicht erwarten will. Keine Ahnung. Vielleicht hat es auch einfach zufälligerweise zweimal jetzt mega früh aufgehört, weil wir haben Ja, viele voll. von den Sachen gar nicht erlebt, was meistens der Fall ist. Aber ja. Ja, dann ladet es selber ab. Link ist in der Beschreibung, wie immer. Und ja, merci fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Und Ciao zusammen. Comments und so, ja. Ciao zusammen.